Eine vollständig renovierte Dreizimmerwohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Krefte. Die Wohnung wurde 1994 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über eine Einbauküche. Bei einer Wohnfläche von ca. 165 Quadratmetern beläuft sich die Kaltmiete dieser Wohnung auf 1.600 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.